Guten Abend und herzlich willkommen zu unserem deutsch-französischen Gespräch. Bienvenue à toutes et à tous. Bonsoir Olivier. Wir sind sehr gespannt auf Ihre Ausführungen heute Abend. Diese Online-Veranstaltung ersetzt eine Veranstaltung, die heute Abend hätte stattfinden sollen in der Sammlung Domnick. Die Corona-Pandemie schränkt natürlich unsere Begegnungen ein. Die deutsch-französische Veranstaltungen gehören zum wesentlichen Bestandteil des Kulturprogramms in der Sammlung Domnick. Ja, auch von mir ein herzliches Willkommen. Guten Abend an alle, die jetzt mit zugeschaltet sind. Mein Name ist Albrecht Knoch. Ich bin Pfarrer im kirchlichen Dienst in der Arbeitswelt und an der Evangelischen Akademie in Bad Boll. Gemeinsam mit Vera Romeu von der Stiftung Domnick haben wir einmal im Jahr diese deutsch-französischen Gespräche jetzt in letzter Zeit gemacht und sind froh, dass wir jetzt die Technik haben, dass der Herr Schauer, den niemand sieht, aber den alle vermissen würden, wenn er nicht da wäre, uns die Schaltung macht und vor allem auch Frau Rieger, die vom Französischen ins Deutsche dolmetschen wird, so dass wir den Vortrag von Olivier Abel in Simultanübersetzung dann hören können. Willkommen allen, also die aus Deutschland zugeschaltet sind, aus Frankreich sind auch einige angemeldet und auch ein Zuhörer aus Italien. Das ist natürlich eine ganz besondere Freude. Schreiben Sie doch bitte rechts, wenn Sie bei YouTube angemeldet sind, Ihre Fragen rein. Wir sammeln die bis zu einem bestimmten Zeitpunkt in der Veranstaltung und werden sie dann auch auf Französisch zusammengefasst Olivier Abel übermitteln. Sie können also während dem Vortrag auch schon eine Frage formulieren. Das muss nicht ganz am Schluss erst passieren. Es wird alles aufgezeichnet. Wir werden in vielleicht 2 Wochen die Sendung dann auch nochmal im Internet abrufbar einstellen. Da bekommen Sie natürlich eine Nachricht von uns, wo das dann nachzuschauen ist. Ich darf noch den Dank vorausschicken an die Kooperationspartner. Das ist der deutsch-französische Bürgerfonds, Fonds Citoyen Franco-Allemand, der uns finanziell gut unterstützt in dieser Veranstaltung. Wir haben über das Institut Culturel Franco-Allemand in Tübingen eine gute Unterstützung bekommen und genauso vom Europazentrum in Stuttgart, das Kreiskulturforum im Landkreis Sigmaringen, wo wir ja sind für die Aufzeichnung, hier im Rathaus in Mengen. Auch da herzlichen Dank ans Rathaus Mengen und den Bürgermeister, die uns unterstützen, und zuletzt noch die Konferenz der Kirchen am Rhein, die ebenfalls für unsere Veranstaltung mitgeworben haben. Als Leiterin der Sammlung Domnick möchte ich Ihnen kurz die Sammlung vorstellen. Es ist eine kleine Kunstsammlung. Die Stuttgarter Ärzte Greta und Ottomar Domnick hatten 1945 Hunger nach Kunst. Sie waren in der Zeit des Nationalsozialismus praktisch bilderlos. Sie lehnten das Gedankengut und die Kunst der Nazis ab, und 1945 konnten sie dann tatsächlich beginnen zu sammeln. 1948 kuratierten sie den ersten Auftritt der deutschen abstrakter Maler in Paris im 3. Salon der Réalité Nouvelle, also eine große internationale Kunstausstellung. Und dort entdeckten sie die internationale und die französische Abstraktion und waren so begeistert, dass sie beschlossen, an Ort und Stelle eine zweite Ausstellung zu kuratieren, eine Wanderausstellung, in der sie diese Pariser Kunst in Deutschland vorstellten. Die Rezeption war kontrovers, aber für Domnicks war dieser Austausch, dieser Kulturaustausch und Frieden über Kulturaustausch etwas ganz Wichtiges, und dem fühlen wir uns verpflichtet, und deshalb gibt es regelmäßig diese deutsch-französische Veranstaltungen, und eine der ganz wichtigen Veranstaltungen ist immer mit der Evangelischen Akademie von Bad Boll und mit Pfarrer Albrecht Knoch. Die Evangelische Akademie in Bad Boll ist ein Ort, an dem seit 1945 im Herbst, schon direkt nach Ende des Krieges, begonnen wurde, einen Dialog zu führen von Gesellschaft, von Politik und Kirche, und dem sind wir mit unserem Beitrag natürlich auch verpflichtet.
Dieses Gespräch war in der Absicht, ein kritisches Gespräch über ethische Fragen zu führen und natürlich immer um Brücken zu bauen über die Unterschiede hinweg. Das ist das Ziel, und wenn Sie hinter das Logo sehen, dann erkennt man auch die Brücke, die da die Aufgabenstellung abbildet. Der Zusammenhalt der Gesellschaft, dazu wollen wir mit unseren Gesprächen beitragen, aber natürlich auch andere Themen sind wichtig. Ich nenne jetzt nur noch die Nachhaltigkeitsthematik, in der wir an der Akademie arbeiten. Ich freue mich jetzt ganz besonders, dass heute Olivier Abel zugeschaltet ist. Wir haben es schon gehört, eigentlich wären wir zusammen in Nürtingen heute Abend, aber das lässt sich eben jetzt nicht umsetzen. Olivier Abel, unser Referent, ist Professor für Ethik und Philosophie, und wir sehen schon das Bild, das ihn als jüngeren Forscher zeigt, gemeinsam mit Paul Ricoeur, der sein, ja, ich würde es doch mal sagen, sein Lehrer war. On peut dire presque dire un disciple de Paul Ricoeur. Voilà, tu pourras répondre à ça. Er hat jedenfalls lange Jahre mit Paul Ricoeur zusammengearbeitet, und heute sieht er natürlich jetzt anders aus. Herr Schauer, geben Sie uns geschwind nochmal sein Bild. Ja, voilà, Olivier, on te voit maintenant. Die Frage ist ja tatsächlich von Ricoeur her, wie können wir aus den Erinnerungen, die wir in Europa, die auch weltweite Erinnerungen an die schlimmen Erfahrungen der Unterdrückung, der Verfolgung im Nationalsozialismus, wie können wir daraus und auch in anderen politischen Konstellationen, das füge ich gleich dazu, wie können wir daraus eine Kraft schöpfen, dass es nämlich nicht dabei bleibt, sondern dass wir das überwinden. Comment dépasser ces mémoires des cruautés, des souffrances et en faire quelque chose de nouveau. Je pense que c'est ça le sujet de cette soirée. Und deswegen haben wir natürlich uns gemeinsam auch nochmal überlegt, wie wir mit dieses Thema jetzt einführen. Vera, du hast noch einen Teil, der uns da jetzt hinführt, vorbereitet. Ja, das hat viele überrascht, viele von uns. Damals bei der Hochphase der Corona-Pandemie, da wurden die deutsch-französischen Grenzen geschlossen. Und da kam es zu Anfeindungen zwischen deutsche und französische Pendler. Und das war für uns sehr schockierend. Und dann war die Frage, ob es doch noch tiefe Gräben gibt zwischen Deutschland und Frankreich, ob es noch Ressentiments gibt und wie wir damit umgehen sollen. Haben wir zu wenig Verständigungsarbeit geleistet, zu wenig Erinnerungsarbeit? Und es wurde uns bewusst, dass es Unterschiede gibt in der Erinnerung, manche verbinden und manche trennen. Und jetzt ist die Frage, wie schaffen wir es, dass Erinnerung verbindet und nicht trennt? Also, wir sind damit ja wirklich jetzt an den Punkt gekommen, wo wir gespannt sind darauf, was die Anregungen sind von Paul Ricoeur. Ich möchte aber vielleicht doch von mir aus noch einen Punkt dazulegen. Das ist meine eigene Geschichte mit Frankreich. Ich war mit 15, mit 16 Jahren zum ersten Mal im Schüleraustausch, und an der Bretagne da, an der Küste, ging man da entlang, und da waren diese Bunkeranlagen, und dann sagte ich zu meinem Austauschschüler, Partner, ja, was ist denn das? Hat das was mit der Invasion zu tun? Weil uns hatte man in der Schule immer beigebracht, die Invasion, das ist, als die Alliierten in der Normandie gelandet sind. Und der Austauschpartner hat mich angeguckt von der Seite und sagte, also Invasion, das heißt bei uns Débarquement. Und das bedeutet natürlich was ganz anderes. Und Invasion, du lieber deutscher Austauschpartner, denk dran, das war 1940. Im französischen Sprachgebrauch meint das die Besetzung Frankreichs 1940, und das ist ja in diesem Jahr jetzt auch wieder ein rundes sozusagen Jubiläum, 80 Jahre zurück. Und das sind so Fragen, die uns natürlich auch in anderen Feldern immer wieder auffallen. Wir verwenden die Begriffe nicht immer gleich. Wir meinen zwar, dass wir vom Gleichen sprechen, wir meinen auch, dass wir die Worte
gleich verwenden könnte, aber dann entdecken wir, dass die ganz anders aufgeladen sind, weil die Erfahrungen sind unterschiedlich. Und damit ist es ein Hinweis, ein Indikator, wie das Erinnern auch in den Ländern natürlich unterschiedlich gefärbt ist. Aber es ist oft auch ja ein versteckter Hinweis auf die eigene Geschichte in jedem Land und auch auf die Traditionen, die daraus, sage ich es mal, etwas salopp gestrickt werden. Olivier Abel, wir haben ihn eingeladen, auch deshalb, weil ich ein Jahr lang bei ihm studieren konnte in Paris vor einiger Zeit. Und es war wirklich immer mein Wunsch, eine Gelegenheit zu finden, einmal in Deutschland mit ihm und mit unseren deutschen Fragen uns mit ihm auseinanderzusetzen, ins Gespräch zu kommen. Also herzlich willkommen nochmal und La Mémoire juste selon Paul Ricoeur, so nenne ich das jetzt mal, das gerechte oder das richtige Erinnern aufgrund der Anregungen und des Entwurfs von Paul Ricoeur. Darüber hören wir jetzt Olivier Abel. Merci d'être avec nous. Merci à vous. Je peux commencer? Oui, tout à fait. Voilà. Sur cette question j'ai entendu, Albrecht, quand vous parliez de frontières, ça me faisait penser, et ça concerne cette question, comment la mémoire peut-elle avoir une force positive pour franchir les frontières? Je dirais découvrir d'abord sa propre étroitesse de mémoire. Et en pensant à ça, j'ai une petite anecdote que je voudrais vous raconter. C'est une petite fille qui était la fille d'une amie allemande, journaliste pour, je crois, le Spiegel, et son mari qui était un journaliste turc. Et donc cette petite fille était à Paris pendant 4-5 ans. Et en rentrant de l'école, un jour, elle demande à sa maman: mais pourquoi est-ce que vous nous avez envahis 3 fois? À l'école française, elle avait appris que les Allemands avaient envahi la France 3 fois. Et donc, cette petite fille qui n'était pas du tout française, qui demande à sa maman: pourquoi est-ce que vous nous avez envahis 3 fois? Et ça montre, je dirais, la puissance narrative du récit national français, je dirais presque du récit nationaliste français, qui était autrefois extrêmement fort et que vous voyez qu'il est encore dans les écoles, d'une certaine manière. Jetzt. Sie übersetzen? Es war ein kleines Beispiel, wie unterschiedlich die Auffassung ist und die Erinnerung. Eine Enkelin einer Familie aus der Türkei, die in Frankreich gelebt hat, die kommt aus dem Schulunterricht zurück und fragt ihre Mutter, hat sie in Geschichte was gelernt, weshalb habt ihr uns eigentlich 3-mal überfallen? Das war jetzt besonders spaßig, weil sie überhaupt eine Ausländerin war und fragt ihre nicht französische Mutter diese Frage. So hatte sie es eben im französischen Geschichtsunterricht gelernt. Okay. Alors peut-être, pour continuer, je dirais qu'il y a en France, comme partout en Europe, Wie überall in Europa, est complètement couturée de frontières. Kann man sagen, gibt überall Grenzen und das sind eigentlich Spuren alter Konflikte. Konflikte zwischen dem christlichen Europa und der türkischen Welt, die Omeyaden in Spanien, die Grenze zwischen orthodoxen und lateinischen, römischen Europa, orthodoxen und katholischen Europa. Überall sind Grenzen, genauso auch innerhalb der Länder, die eigentlich die alte Konflikte widerspiegeln. Auch in Frankreich gibt es einen Konflikt zwischen katholischem und evangelischem Gedenken. Das ist auch in Deutschland so und auch die Erinnerung an die Französische Revolution, auch sie hat Frankreich zerrissen, die Erinnerung an die Kolonien, die sind ja jetzt zurück auf dem französischen Hoheitsgebiet und dann die Konflikte mit abgebauten Denkmälern, Colbert, der Minister von Ludwig XIV., über den man sich jetzt schämt, wegen der Sklaverei und dann auch der letzte Krieg. Auch das war ein Konflikt,
Auch da gibt es einen Konflikt zwischen denen, die alles vergessen wollen und die alles erinnern wollen. Und dann die Politik, die den Nationalstolz fördert, manchmal sogar die Rachsucht. Solche Konflikte findet man überall. Das habe ich jetzt für Frankreich beschrieben, aber das gilt auch für alle europäischen Länder genauso. Etwas Neues stellt man fest, meine ich, und das ist eine gewisse Trennung zwischen Staat und Geschichte. Die Staaten hatten früher das Monopol ihrer nationalen Geschichte. Aber heute, meine ich, gibt es eine Trennung zwischen Politik und Geschichte. Das ist für Politiker, für die Parlamente schwieriger, die Geschichte darzustellen. Es gibt da verschiedene Szenen. Viele sehen die politische Szene, auch die ist wichtig, aber dann die Medienszene mit Konflikte der Meinungen und dann auch die wissenschaftliche Szene, die Forschung. Und mit diesen verschiedenen Szenarien haben wir nun zu tun. Und damit steht in Verbindung auch unsere Beziehung zur Vergangenheit. Okay, weiter. Je peux continuer, hein, s'il y a des choses encore, si j'ai un peu de temps, je ne mesure pas bien le temps. Je nachdem, wie viel Zeit mir zur Verfügung steht, könnte ich da auch noch einiges vertiefen. Okay, die Zeit reicht wohl. Alors, Olivier, Oui. nous venons déjà de montrer que le philosophe français protestant Paul Ricoeur était donc pour toi aussi une personne de référence dans tes Recherches scientifiques. In deiner wissenschaftlichen Laufbahn war Paul Ricoeur für dich einer der Bezugspunkte, mit ihm hast du auch viel zusammengearbeitet, ja. Und wir sind jetzt gespannt darauf, wie sich im Werk von Ricoeur das auch verknüpft und verbindet, diese Auseinandersetzung und diese Frage, wie aus der Erinnerung eine positive Kraft entstehen kann, um über Grenzen hinwegzugehen. Comment donc cette force positive peut naître de ce travail de mémoire, selon Paul Ricoeur et son œuvre, et nous sommes très intéressés de savoir comment tu nous expliques cette œuvre monumentale dans un petit quart d'heure, de 20 minutes d'exposé. Alors, nous t'écoutons, Olivier. Très bien. Merci Albrecht. Alors, oui, je dirais que d'abord, Paul Ricoeur, l'intérêt pour moi d'être avec un auditoire germanophone, c'est, je pense que Paul Ricoeur peut être mieux reçu dans le monde germanique que dans le monde français. Der wird im deutschen Bereich besser verstanden als in Frankreich. Nicht, dass er bei uns nicht bekannt wäre, er ist sehr gut bekannt. Aber er ist eingeschränkt, allein schon deshalb, weil er Protestant war. Das ist schon bei uns nicht laizistisch. Das macht schon Schwierigkeiten in der wissenschaftlichen Welt. Aber in Deutschland gibt es solche Einschränkungen nicht und deshalb zähle ich auch auf Deutschland. Ich war Schüler von Ricoeur. Ich habe meine Masterarbeit und meine Doktorarbeit mit ihm und mit Emmanuel Levinas geschrieben. Und dann habe ich in Istanbul unterrichtet, kam dann zurück nach Paris und wurde dann sein Freund. Bei Ricoeur gab es zweierlei in der Biografie. Er hat seinen Vater verloren, da war er 1,5 Jahre alt. Das war schon bei der ersten Marne-Schlacht. Seine Mutter starb kurz danach. Oder kurz davor, weiß ich nicht mehr. Und er war dann Waise durch den Krieg.
Im Zweiten Weltkrieg war er dann 5 Jahre lang Kriegsgefangener in einem Lager. Es war ein Offizierslager, also es war jetzt nicht ganz schrecklich, aber er war 5 Jahre lang dort. Als er rauskam, dann wurde ihm erst das Ausmaß des Bösen bewusst. Und zwar nicht nur im Sinne einer Sünde eines Einzelnen, sondern in Bezug auf die Gesamtheit der Politik, der Religion, das Böse, was alles betraf. Das war sein großes Thema, das Böse. Ein anderes seiner Themen war die Zeit, die Zeitlichkeit. Da hat er sehr viel gearbeitet über die Zeit und Zeitlichkeit. Und in der Verknüpfung zwischen Zeit und Bösem, da steht die Erinnerung und alle Spuren der Vergangenheit. Das eine seiner ersten Bücher, wo er sich darin befasst, heißt Temps et Récit, Zeit und der Bericht. Und da zeigt er, wie wichtig der Bericht ist, um die Vergangenheit darzustellen. Und zwar geschichtlicher Bericht als auch Fiktion. Durch die Fiktion, da kann man noch Potenziale aus der Vergangenheit heben. Und gleichzeitig gibt es für ihn nicht den totalen Bericht, der alles umfassen kann. Das hat er bezeichnet als auf Hegel verzichten. Man kann nicht die Gesamtheit der Geschichte berichten. Dann in einem weiteren Buch, das heißt Geschichte, Erinnern, Vergessen, da geht es um sein eigenes Unbehagen darüber, dass einerseits zu viel Erinnerung gibt und andererseits zu viel vergessen wird. So viel Gedächtnis feiern, so viel Museen, man hat gar nicht die Kapazität, alles zu archivieren, aufzubewahren. Und andererseits haben wir gleichzeitig die Wegwerfgesellschaft. Alles kommt weg. Man schafft das Belastende der Vergangenheit weg. Und man zögert auch nicht, mit dem Bulldozer historische Gebäude zu entfernen. Da sind Schäden in beide Richtungen entstanden. Und Ricoeur stellt sich diese Frage anhand dieser der Ausschreitung in beide Richtungen. Und er sucht nun den richtigen Ansatz für das Erinnern. Das ist seine Fragestellung. Es ist eine politische Sache. Es gibt ja Gedächtnispolitik und aber auch eine Politik des Vergessens, des Wegschiebens, des Auslöschens. Ricoeur, meine ich, hat einen doppelten Ansatz. Einerseits sagt er, die Geschichte hängt ab vom Erinnern, von den Zeugen. Wir haben schlussendlich nichts weiteres als die Zeugnisse der Überlebenden, der noch Lebenden und der Spuren. Und dieses ist etwas Subjektives, die Erinnerung der Zeugen, und denen muss man vertrauen. Man muss sie anhören, man muss ihnen zuhören, man muss sie achten. Auch ihre Sprache, ihre Sprechweise muss man respektieren. Und andererseits muss das Gedenken auch die Bedeutung der Geschichte anerkennen. Die Geschichte wird auch autonom gegenüber dem Erinnern. Ich kann einen Bericht der Geschichte abgeben und doch einen kritischen Abstand zu dem Ereignis, zu der Geschichte haben. Und dann die Verschiedenartigkeit der Zeugnisse auch vergleichen. Also einerseits braucht es Vertrauen, andererseits auch Kritik. Überzeugung und auch Zweifel, Kritik. Das ist
der Ausgang, die Grundlage, auf der er gearbeitet hat. Und da stellten sich 3 wichtige Probleme. Erstens, ein obsessionelles Erinnern, dass man immer wieder die Sachen herauskramt. Man kommt gar nicht mehr los von den Erinnerungen der Vergangenheit und es kann zum Hindernis werden für die Gedächtnisarbeit, für die Erinnerungsarbeit, dass man die Vergangenheit tatsächlich sieht und auch die Trauerarbeit, die nötige, leisten kann. Die Arbeit der Unterscheidung, der Trennung zwischen dem, was vergangen ist, was vorbei ist, und dem, was gegenwärtig ist, was noch nicht abgeschlossen ist. Die Vergangenheit Darstellung bedeutet, sie präsent zu machen und auch Abstand haben. Das zweite Thema, was er angeht, das ist ein Gedenken, dass man gar nichts mehr glaubt, Skeptizismus, die Geschichte, ja, die wird von den Siegern geschrieben, ist alles falsch, man kann da gar nichts mehr berichten. Es wurde auch gesagt, dass die Soldaten, die aus Verdun zurückkamen, denen kann man nicht glauben. Da versteht man überhaupt nichts. Wir haben das nicht miterlebt. Das ist die Skepsis gegenüber dem Erinnern. Und da muss man diese Arbeit auf sich nehmen zwischen den anklagenden, Beschuldigenden dieser Einstellung und doch auch die Verantwortung übernehmen für das, was geschehen ist. Wir können uns nicht einfach ungerührt gegenüber der Vergangenheit zeigen. Und doch müssen wir trennen zwischen Vergangenheit und Gegenwart. Dann der dritte Punkt bei Ricoeur. Aber das ist jetzt vielleicht mehr von mir als von Ricoeur. Eine Fortsetzung der vielen Gespräche, die ich mich hatte, das war die Politik des Vergebens oder die Politik der Reue. Dass man aus der Reue ein politisches Szenario macht. Das haben einige Staatsoberhäupter durchaus so gemacht, auch religiöse Führer. Diese Politik der Reue, das sind symbolische Gesten, die manchmal sehr eindrucksvoll sind, sehr wichtig auch, aber die birgen eine Gefahr. Und zwar, dass wir denken, wir brauchen uns jetzt nicht mehr erinnern, wir brauchen diese Erinnerungsarbeit nicht mehr leisten. Das ist schon ganz allgemein erledigt und wir müssen uns damit nicht weiter befassen. Ricoeur sagt, dass wir uns die Gegenüberstellung der Erinnerungsinhalte nicht ersparen können. In wichtigen politischen Prozessen, in historischen Prozessen, da gibt es ja viele in Frankreich, die großen Kontroversen der Historiker spreche ich da nur an in der Vergangenheit, aber auch durchaus im alltäglichen, im familiären Gespräch zwischen den Generationen. Im alltäglichen Gespräch ist es ebenfalls sehr wichtig, wo sich die Gedächtnisinhalte gegenüberstehen, aufeinander prallen, um einen demokratischen Raum zu schaffen, wo alle Erinnerungen ihren Platz haben, ohne zu schnell zu glauben, dass man alle Erinnerungen auch vereinheitlichen, zusammenfassen kann. Wenn man an diese große Vereinheitlichung glaubt, dann glaubt man, dass auch der totale Bericht möglich ist. Und dann die Vergebung, da muss man bedenken, dass die Völker unterschiedliche Konzepte der Vergebung haben, schon allein zwischen Katholiken und Protestanten. Genauso im Islam
oder in der jüdischen Welt. Auch die Vergebung bedeutet Arbeit, eine Arbeit der Übertragung. Das hat Ricoeur so formuliert. Das sind die 3 Hauptpunkte, an denen Ricoeur gearbeitet hat. Einmal nur der wissenschaftliche, neutrale, objektive Ansatz oder der ganz subjektive Ansatz, dass man sich da in seine eigene Erinnerung einschließt, ohne auf das zu achten, was die anderen Erinnerungen haben. Man denkt, das ist alles falsch. Und darin ist Ricoeur nun bestrebt, das zu finden, was er die Gastfreundschaft in den Berichten, in der Erzählung nennt, in der Sprache, in den Möglichkeiten, die die Sprache bietet, und dem Verständnis zu helfen. Man versteht manchmal schwer oder man sagt schnell, ach, das verstehen wir nicht, wir sprechen was von Verschiedenen, wir haben was anderes in Erinnerung, aber das ist eine Arbeit, so einen Austausch vorzunehmen. Über das europäische Ethos schreibt Ricoeur: Das Phänomen der Übertragung ist schon ein wunderbares Beispiel für die Möglichkeiten der Grenzüberschreitung, der Grenzen, die frühere Konflikte bedeuten. Er spricht also von dieser Gastfreundschaft in den Berichten und er spricht von der Vergebung und sagt, Vergebung bedeutet, dass man gemeinsam die Vergangenheit durchgeht. Man macht gemeinsam den Bericht über die Vergangenheit. Und die Geschichte Europas ist ja nicht nur eine Geschichte der Gewalt, sondern auch der Demütigung. Und Demütigung ist ja noch schlimmer als Gewalt. Wenn ein Volk gedemütigt wird, dann hat es nicht nur Gewalt körperlich erlitten, sondern auch sein Gesicht verloren. Und man muss den Konflikt immer so darstellen, dass es nicht so demütigend ist. Und das ist eine sehr wichtige Grundlage. Sobald eine Demütigung vorliegt, ist das Gespräch gestört. Also nicht demütigen, das ist die Grundlage in der Sprache, um dieses Thema anzugehen. Ich glaube, damit möchte ich auch jetzt zum Abschluss kommen. Merci Olivier. Tu nous as fait un tour d'horizon tout en passant par beaucoup de points qui n'ont pas pu être développés dans cet exposé très condensé. Wir hatten jetzt die Frage aus Frankreich, ob es auch möglich wäre, direkt den Ton auf Französisch zu hören. Ich sage das hier nochmal, wir wollten das machen mit 2 Kanälen, aber das ließ sich jetzt technisch nicht abbilden. Wir können natürlich jetzt nochmal, Frau Rieger, vielleicht doch etwas mehr konsekutiv noch übersetzen. On va proposer de prolonger peut-être notre soirée, voilà, un petit peu, parce d'avoir des traductions consécutives dans la suite de notre soirée rencontre. Ça, c'est une Possibilité, je pense, que nous avons. Wir werden dann vielleicht einfach doch etwas mehr zeitversetzt hintereinander dann Frau Rieger dann hören. Ich stelle jetzt eine Frage zurück an Olivier Abel. Die Biografie von Paul Ricoeur, du hast es erwähnt, dass er 5 Jahre im Kriegsgefangenenlager war in Deutschland. Denkst du, dass das ein Auslöser sein könnte für sein Nachdenken? Du hattest das kurz erwähnt. Und wenn wir dann noch dazu nehmen, die Erfahrung die protestantische Erzählung der Verfolgungszeit im 17. Jahrhundert, wie sich da Geschichte und auch diese negativen Erfahrungen dann
Und das ist für mich aus deutscher Sicht immer ganz besonders faszinierend, wie sich daraus eine positive Kraft aus diesem Rückblick auf Le Temps du Désert, die Wüstenzeit entwickelt hat, zu sagen, wir bekommen daraus eine Kraft, um eben dann auch gegen die negativen Kräfte, nämlich in diesem Fall gegen die Verfolgung der Nationalsozialisten dann anzugehen, weil wir selbst verfolgt waren, werden wir für die Verfolgten eintreten. Je résume rapidement. Donc, d'un côté, cette ouverture, cette partie biographique que tu as mentionnée dans la vie de Ricoeur, d'être en face d'une armée de vainqueurs et d'être un vaincu pendant 5 ans dans un camp d'internement. Et cette expérience de la mémoire protestante, du récit, de la narration protestante, du XVIIe siècle, de l'époque du désert, comment en tirer une force positive pour une action d'aujourd'hui. Alors, est-ce qu'il n'y a pas là, peut-être en cachette ou un petit peu en sous-train, hein, sans qu'on le voit, il n'y a pas une relation là? Ich habe jetzt ein bisschen länger ausgeholt, damit er auch nochmal Zeit hat, Olivier, sich da jetzt einzustellen und damit auch alle den Gedankengang mitverfolgen können. Bitte, Olivier. Merci. Oui, c'est une très bonne question. Alors d'abord, je voudrais dire que pendant qu'il était en camp prisonnier, pendant les Während 5 seiner Zeit, diese 5 Jahre im Gefangenenlager, il avait emmené un manuscrit de Husserl. da hat er eine Schrift von Husserl dabei. Un livre de Husserl, pardon, les IDN de Husserl. Et c'était un livre absolument interdit dans le camp où il était. Parce que Und das Buch war natürlich verboten in dem Lager, Husserl wo er war. était juif, était un auteur Denn juif. Husserl C'était war absolument ein jüdischer Autor. Donc, Das war verboten. il écrivait la traduction dans les marges du Und livre. da hat er am Rand von dem Buch die Übersetzung hingeschrieben. C'est ainsi qu'il a été le premier traducteur de Husserl en France. Er war damit der erste Husserl-Übersetzer in Il y Frankreich. tenait beaucoup parce que c'était ainsi qu'il rendait hommage à la langue de l'ennemi. Il ne voulait pas confondre l'Allemagne et l'allemand avec Er hat auch die sa Sprache manière de des combattre tous les jours. Feindes damit geehrt. Er wollte das nicht in einen Topf werfen, die Sprache und der Feind. Alors maintenant, Ricoeur, après la guerre, est parti enseigner pendant 3 ans au Nach dem Chambon-sur-Lignon. Krieg war Das er Bild. dann in Das Bild. Où il était? Le Chambon-sur-Lignon. Chambon-sur-Lignon. Da war er dann und hat dort unterrichtet nach dem Krieg. Où un certain nombre de paysans, et notamment beaucoup de paysans protestants, avaient caché des enfants juifs. Et puis, In dem Ort hatten sehr viele, vor allem Bauern, jüdische Kinder versteckt. donc il y a eu notamment d'ailleurs des pasteurs qui ont été emmenés par la Gestapo, etc. Da wurden natürlich auch Pastoren von der Gestapo abgeführt. Et là, il y avait aussi des Quakers américains qui étaient non violents, mais qui étaient Dort venus aider. lebten auch amerikanische Quaker, die gewaltlos waren. Voilà. Donc, je dirais que c'est un bon exemple de ce que Albrecht vous appelait le désert, l'idée de désert. Und das ist ein gutes Beispiel für das, was Albrecht Le Temps du Désert genannt hat, seine Zeit in der Wüste. Alors peut-être que pour moi, la plus grande leçon du temps du désert, Die ce wichtigste n'est pas, Lektion aus dieser Zeit in der Wüste, ce n'est pas la révolte des Camisards, qui est une das war nicht die Revolte der Camisards, révolte absolument légitime contre la persécution, die qui war était durchaus berechtigt gegen einen Aufstand, gegen die Verfolgung. la persécution tout à fait épouvantable exercée par Louis Schreckliche XIV Verfolgung, die von Ludwig XIV. Ausging, sur une population extrêmement loyale qui n'avait gegen jamais voulu se eine révolter. sehr loyale Bevölkerungsgruppe, die nie im Sinn hatte, sich irgendwie aufzulehnen. Non, ce qui s'est passé pendant le désert, pendant presque un siècle un siècle In dieser d'interdiction, Zeit, es war ja fast ein Jahrhundert lang, Verbote, c'est que
les protestants français ont intériorisé le pluralisme en disant, Da haben die Protestanten den Pluralismus verinnerlicht. c'est-à-dire les autres prétendent être la seule vraie, du coup ils pratiquent cela. C'est ridicule que nous aussi nous pourrions faire la même Sie sind chose. die einzig Richtigen und dann handeln sie so und so, das ist ja lächerlich. Et donc, comme ils ne voulaient plus être ridicules, Wir wollen so nicht sein, sie ils ont wollten nicht basculé, lächerlich sein. ils ont massivement basculé du côté des Lumières, c'est-à-dire du côté de l'esprit critique, de l'esprit Und pluraliste. deshalb schlossen sie sich in großer Zahl der Aufklärung an und der pluralistischen Einstellung. Quand on lit les courriers envoyés par des pasteurs qui vont être brûlés, des pasteurs du désert Wenn qui vont man être brûlés, Briefe liest von Pastoren, die davon schreiben, dass sie verbrannt werden, et qui écrivent à leurs parents, on voit que ces courriers sont remplis an je ihre dirais, à la fois Eltern de schreiben, mansuétude, de bonté, je dirais presque pour les Da persécuteurs, et stellt de man défense de fest, la pluralité des sociétés. mit welcher guten Herzenshaltung diese Briefe geschrieben sind. Die sind durchdrängt von einer sehr großmütigen, demütigen Einstellung. Un esprit de tolérance, un esprit de tolérance très Sogar fort. eine sehr tolerante Haltung kommt darin zum Ausdruck. Donc je dirais, le désert, pour moi, c'est la capacité de résistance, mais une Die résistance qui Wüste, das ist in vous meinem transforme. Verständnis die Fähigkeit zu Widerstand, De résistance qui vous transforme et qui rend capable de supporter ein cette épreuve. Widerstand, der einen verändert und in die Lage versetzt, das alles auszuhalten, C'est-à-dire de la surmonter, de la comprendre, d'être au-dessus de ça. es zu übersteigen, es zu verstehen und darüber zu stehen. Voilà ce que je voulais dire rapidement sur le désert. So viel dazu. Bist du gleich? Je voudrais intervenir, Olivier. J'ai trouvé votre exposé très très intéressant et ça m'a fait penser à ces comités de jumelage. En Allemagne et en France, il y a eu un très grand travail de jumelage et je travaille régulièrement pour la presse locale. Et dans une des rencontres franco-allemandes ici dans la région, je me suis rendu compte que les Français, que les villages français ne racontaient pas à leurs hôtes allemands, quand les Allemands étaient sur place, les horreurs qu'il y a eu dans leur village qui ont été faites par les soldats allemands. Il y a comme une politesse vis-à-vis des hôtes allemands et finalement on va de fête en fête, mais on ne parle jamais de ce qui est important pour une réconciliation. Et là, je voudrais vous poser la question, qu'est-ce que vous conseillez à ces comités de jumelage allemands et français? Sagst du es auf Deutsch? Ah, c'est En allemand d'abord. Attendez, Olivier, je crois que je dois le dire en allemand. oui. Also ich sage es jetzt auf Deutsch. Als freie Mitarbeiterin der lokalen Zeitung bin ich immer wieder bei Partnerschaftsfeiern hier in Deutschland, hier in Mengen oder drumherum. Und da ist mir aufgefallen, dass die französische Gäste nicht über das, was passiert ist während des Krieges in ihren Dörfern. Sie haben eine Art Freundlichkeit oder Höflichkeit den Deutschen gegenüber und sprechen nie an, was Furchtbares in ihrem Dorf in Frankreich passiert ist. Und da ist schon die Frage, man geht von Fest zu Fest, aber letztendlich das Wesentliche wird immer ausgelassen. Und da ist meine Frage an Olivier Abel, was empfehlen Sie diesen deutschen und französischen Partnerschaftsvereine, ganz konkret? Oui, c'est un cas bien précis qui montre, je crois, ce que devrait être la confrontation des mémoires. Il faudrait, dans l'idéal, wie man die Erinnerung einander gegenüberstellen sollte. le travail du dissensus des mémoires. Comprendre qu'on a Das ist natürlich eine schwierige Arbeit, dann gegenseitig zu verstehen. Es ist eine schmerzliche Arbeit, diesen Austausch vorzunehmen.
Mais peut-être qu'au début, dans un premier temps, il y a un premier temps qui est un temps de, il faut commencer par apaiser, il faut commencer par oublier. Zunächst muss man anfangen zu befrieden, zu vergessen. C'est presque paradoxal. Il faut commencer Aber par es ist oublier praktisch paradox. Man muss zunächst vergessen, pour après se souvenir. Il y a un temps sich pour danach l'oubli, il y a un erinnern zu temps pour le können. souvenir. Es gibt eine Zeit zu vergessen und eine Zeit, sich zu erinnern. Il y a un premier temps d'oubli pour apaiser, pour Eine arrêter Zeit la guerre, zu arrêter la guerre des befrieden, mémoires, den Krieg der Erinnerungen zu beenden arrêter le mal en quelque sorte. und Et puis, il y a gewissermaßen das Böse beenden. ça c'est un temps court, et puis un temps long de Eine kurze Zeit retrouver ist la das. mémoire, pour ressortir les mémoires, pour les confronter. Und dann während einer langen Zeit die Erinnerung hervorzuholen und einander gegenüberzustellen. On a la même chose pour nous avec, en France avec l'Algérie, par exemple. On a vraiment Das ce problème-là. Gleiche gilt für uns in Frankreich in Bezug auf Algerien. Da haben wir C'est le silence total. genauso das Problem. On ne travaille pas du tout, on ne fait pas travailler ces mémoires. Schweigen, da arbeitet man überhaupt nicht dran an diesen Bien moins dieser que Erinnerung. c'est l'Allemagne. Bien moins, je pense encore. Und das ist eigentlich ist eher weniger der Fall in Bezug auf Deutschland. Alors je dirais même qu'il y a même un troisième temps. Il y a un temps court, un Und dann premier gibt temps es noch eine d'oubli. dritte Zeit. Erstmal die kurze Zeit des Vergessens, Il y a un temps long qui est un temps de la die lange Zeit mémoration et du travail de der confrontation des Erinnerung, mémoires. der Arbeit, der Gegenüberstellung der Erinnerungen. Et puis il y a un troisième temps qui est un temps d'oubli quand même. À la fin, Und il faut dann quand noch même eine oublier. dritte Zeit, das ist die Zeit des Vergessens. Schließlich muss man doch vergessen. Walter Benjamin a cette phrase extraordinaire. Walter Benjamin Il dit que la narration est comme un grand fleuve hat einmal gesagt, der Bericht, es ist wie ein großer Fluss, devenu assez puissant, peut tout entraîner vers l'oubli. ein Vers la starker mer de- Fluss, der alles in das Meer des Vergessens transportieren kann. C'est d'ailleurs, je crois, une image de Nietzsche, mais c'est une Ich image glaube, très das Bild importante. stammt von Nietzsche, aber das ist sehr passend. Très importante. L'oubli, Sehr il y a un wichtig. oubli final qui est très important aussi. Das Vergessen ist dann auch sehr wichtig. Nous avons entendu ce terme que tu as cité de Paul Ricoeur, je crois que c'est de lui, la juste mémoire. Oui. Et pour la revue de l'Académie de Bad Boll, j'ai essayé de traduire non seulement le titre, mais tout l'article que tu nous as envoyé. J'avais demandé à ce que tu nous fasses un résumé par écrit aussi de ce sujet. Mais j'avais vraiment pas su, comment le rendre, la juste Mémoire. Wir haben jetzt von Olivia Bell einen Artikel bekommen für die Zeitschrift der Akademie in Bad Boll. Und ich habe jetzt übersetzt, la juste mémoire, gerechtes Gedenken. Mais en fait, le mot juste, ça peut être richtig, ça korrekt, peut dire, gerecht. Ich habe jetzt bewusst das stehen lassen, das gerecht, damit man da stolpert, weil das zu platt natürlich zu sagen, es gibt ein richtiges Gedenken. Aber diese Frage taucht ja jetzt da auch auf in dem, was du sagst. Und natürlich zögere ich sofort, wenn wir von dieser dritten Etappe sprechen, dass das dann auch ein Vergessen sein muss, weil wir natürlich von der Erfahrung in Deutschland sagen müssen, es kann kein Vergessen im Sinn von einem Vergessen, dass man einfach das Gleiche wiederholen könnte. Ja? Das darf es nicht geben. Alors l'oubli, la troisième étape dont tu parles, que l'oubli faisait partie de cette démarche, ce travail de mémoire, je crains qu'il faut dire non à l'oubli, dans le sens que ça nous rendrait tributaire à une répétition, à ce qu'on pouvait refaire les mêmes erreurs ou les mêmes idéologies pourraient être revécues dans nos sociétés. Et on en a peur aussi en Allemagne, je crois aussi en France, que certains groupes puissent avoir une vision de l'humanité séparée, qu'il y ait des êtres humains importants et moins importants. Dass die faschistische Ideologie einer Einteilung in Menschen, die
ja nun Untermenschen oder wichtige Menschen sind und so weiter, dass sich da auch etwas wiederholen könnte. Alors, l'oubli dans un sens précis, je crois. Il faudrait utiliser ce terme, non pas dans le sens de dire on pourrait avoir une répétition. C'est moins une question, plutôt une remarque, mais tu as peut-être à rebondir, Olivier. Oui, alors c'est deux questions bien différentes. Attends, il faut traduire peut-être ta question. J'ai déjà dit en allemand en même temps. Okay. Oui, oui. D'accord. Il y a deux questions. Il y a la question du juste. Es sind zwei Fragen im La Grunde. juste mémoire. Die Frage des juste Mémoire. Je pense que chez Ricoeur, c'est un concept très aristotélicien. Ich glaube, bei Ricoeur steht da eher der Gedanke von Aristoteles dahinter. C'est-à-dire, c'est le ni trop peu. C'est juste. Nicht zu sehr, nicht zu wenig, genau das richtige Maß. Par rapport à un trop de mémoire ou un trop peu de Das mémoire. heißt, weder zu viel erinnern noch zu wenig erinnern. Ensuite, c'est peut-être l'idée que c'est de la mémoire ajustée. Ajustée au sens Und presque où on dann ajuste bestimmt auch der Gedanke des angepassten, angemessenen Erinnerns. parce que, d'une certaine manière aussi, par exemple, le costume que j'avais le jour de mon mariage, qui était très bien ajusté le jour de mon mariage, Vielleicht kann man es mal ein Beispiel nehmen. Mein Hochzeitsanzug, der hat am Tag meiner Hochzeit exzellent gepasst, der saß. je ne rentre plus du tout dedans. Aber heute passe ich da nicht mehr rein. Voilà, avec le temps, il faut réajuster la mémoire. Mit Et der ça se Zeit muss man das Gedenken dann anpassen. C'est-à-dire qu'il n'y a pas une justice de la mémoire qui soit une justice immuable, qui ne bouge plus. Das heißt, das Gedenken ist nicht richtig in dem Sinn, dass es unveränderlich ist. Il y a aussi une historicité du juste, si je puis dire, ou de l'ajusté. Hein. Da gibt es natürlich auch eine Geschichtlichkeit drin in dem Erinnern und Gedenken. Alors, sur la question de l'oubli, c'est une Dann question zum Vergessen. très grave, en effet. Tu as tout à Das fait ist raison, sehr Albrecht, schwerwiegend. Albrecht, da hast du ganz recht, par rapport à la question de l'oubli usure. Tout s'use, donc de toute façon, dass man on va das laisser nicht les- so sehen sollte im Sinne von, ja, alles nutzt sich ab c'est- voilà. oder schwächt sich ab. La deuxième sorte d'oubli, elle est aussi dangereuse, c'est l'oubli refoulement. Und dann gibt es noch eine andere Art Vergessen, auch das ist gefährlich, und das ist das Vergessen im Sinn von Verdrängen. C'est là qu'il peut y avoir répétition. Il y a Und répétition da parce que besteht die Gefahr der Wiederholung dann. c'est la raison pour laquelle je disais que dans un deuxième temps, le travail de mémoire était très important pour Deshalb habe ich sortir gesagt, im de zweiten cet oubli Abschnitt de refoulement. ist diese Gedächtnisarbeit auch sehr wichtig, um der Gefahr der Verdrängung vorzubeugen. Mais pour Ricoeur, il y a encore une troisième sorte d'oubli qui est ce qu'il appelle Aber Ricoeur kennt noch eine Oubli de dritte Art des Reserve. Vergessens. Oubli de réserve nennt er das. difficile à traduire. Mhm. J'attends l'explication pour comprendre le concept. C'est-à-dire quelque chose qui est en réserve, qui est quelque chose qu'on a oublié, mais qui est déposé, qui est sédimenté, qui est en Das nous. heißt ein Vergessen, was praktisch abgespeichert ist. Es ist zurückgelegt. C'est par exemple quand je parle, je ne pense pas à tout l'apprentissage que j'ai fait du langage. C'est en moi, c'est acquis. Wenn ich spreche, c'est denke ich oublié. bestimmt nicht an alles, was ich an Sprache mal gelernt habe. Das ist zwar in mir abgelagert, aber gewissermaßen für den Moment vergessen, im Hintergrund. C'est oublié, mais c'est en moi. Et quand je parle, Und j'utilise dennoch habe ich es in mir und beim Sprechen nutze ich das auch. voilà, j'utilise des expressions qui ont été un jour inventées, qui étaient Ich toutes neuves, et qui nutze maintenant sont Ausdrücke, vraiment die culturelles. irgendwann mal ganz neu waren, frisch erfunden und jetzt gang und gäbe sind. Et c'est là que je dis que oui, on a besoin de cet oubli-là, de faire confiance que Diese il y a Art Vergessen brauchen wir auch. de culture commune accumulée et qui Als demande ce que j'appelais tout à l'heure, Gemeinsame Kultur, die sich angereichert, angesammelt hat. qui demande la confiance dans le langage, la confiance dans nos capacités. Et on a besoin de Mit cette confiance Vertrauen in unsere Sprache, in unsere Fähigkeiten. Und dieses Vertrauen brauchen wir auch. parce que sinon, en répétant le devoir de mémoire, en répétant la leçon,
on entretient en fait la mémoire de l'humiliation. Sonst, wenn man das immer nur wiederholt, was zu erinnern, zu gedenken ist, da lauert dann die Gefahr der Demütigung. Und das ist gefährlich. Donc c'est très compliqué. Il faut à la fois faire ce travail de mémoire, ce Es travail ist schon kompliziert. Einerseits muss die Gedächtnisarbeit geleistet werden. qui est la dette envers les morts, et en même temps, il faut Das faire ce ist die travail de Schuldigkeit deuil. der Toten gegenüber. À travers ce travail de deuil, on Und fait aussi le travail de auch die l'enfant. Trauerarbeit müssen wir leisten. C'est aussi ce qu'on appelle, il y a aussi le même mot, le mot travail en français, je ne sais pas si ça existe en allemand, pour dire le travail de l'enfantement. Il y a le Das travail, ist genauso wie im Französischen ist es das gleiche Wort, Travail de l'enfantement, das bedeutet dann Wehen bei einer Geburt. et qui, je dirais, fait place à la génération suivante. C'est aussi important. Platz zu machen, einen Weg bereiten für die kommende Generation. Il faut que ni les nouveau-nés ne prennent place dans un monde où on a fait table rase du passé, Die Neugeborenen, die sollen auch nicht in eine Welt kommen, wo die gesamte Vergangenheit ausgelöscht ist, Schwamm drüber. ni que le passé soit tellement lourd sur les épaules des Und nouveau-nés qu'on ne die leur laisse pas Vergangenheit soll auf den Schultern der jungen Generation auch nicht so fürchterlich schwer lasten, qu'on les étouffe, qu'on ne les laisse pas dass inventer. sie erstickt werden. Donc, pour l'exemple que Véronique vient de donner, pour les jumelages ou les Rencontres franco-allemandes ou entre d'autres pays, für das Beispiel, das du gerade genannt hast, Vera, wäre jetzt dann zu fragen, ist dieses Übergehen der Geschichte, ist es sozusagen eine Höflichkeit oder ist es schon dieses Wissen um die Reserve, nämlich dass man das angereichert hat in sich und dass man darüber nicht mehr nachdenken muss, sondern dass wir das wissen, was war die Geschichte und deswegen können wir auch neue Dinge miteinander anfangen. Das wäre aber eben wichtig, das herauszufinden und diese Frage dann sich selber zumindest ja zu stellen. Donc, il faudrait chaque fois vérifier, est-ce que c'est un oubli ou c'est une pudeur, voilà, on ne veut pas toucher à ces questions très douloureuses, ou est-ce que, comme tu dis, c'est la réserve. Donc c'est déjà un petit peu emmagasiné, ces réflexes, les bons réflexes. Mais ceci, on n'y arrive pas sans le travail de mémoire, comme tu dis. Donc, quand on a des Rencontres, wenn es solche Treffen gibt, wo man da nicht drüber spricht, dann müsste man das irgendwie herausfinden können. Alors, de savoir, est-ce qu'on en est là ou non. Mais Véronique, tu peux tout de suite enchaîner, non? Oui, je voudrais enchaîner sur ce point parce que lors d'une réunion récemment, c'était cet hiver, la question qui se posait, c'était est-ce que le comité de jumelage ici en Allemagne va-t-il rendre visite à la ville française le 8 mai? Et le 8 mai, il était clair que les Français ne veulent pas d'hôtes allemands pour commémorer la fin de la guerre. Et donc, c'est pour ça que ce que je pense, c'est que c'est de la politesse, ce n'est pas un travail de mémoire qui a été fait. Also auf Deutsch vielleicht noch zuerst. Das glaube ich nicht, ich glaube, dass es Höflichkeit ist. Ich glaube nicht, dass es eine gelungene Erinnerungsarbeit ist, weil es ging neulich bei einer Versammlung von Partnerschaftsvereinen darum, ob man am 8. Mai nach Frankreich in die Partnerstadt reist. Und es war klar, man reist nicht hin, weil die Franzosen würden es nur schwer verkraften, wenn die deutschen Gäste da wären. Je vous écoute, Olivier. Oui, ce que vous dites me fait vraiment honte. Ich schäme mich eigentlich, wenn ich das höre, was Sie sagen. Du 8 mai. Et en plus, vous savez Zu dem 8. Mai. Le 8 mai est une fête, mais le vendredi saint n'est pas férié. Der 8. Mai ist ja in Frankreich Feiertag, aber Karfreitag ist keiner. Das muss man auch bedenken. Un scandale. Das ist für mich ja ein Skandal. Mais je crois que
pour compliquer un petit peu ce que vous dites, je crois que les sociétés, toutes nos sociétés sont des sociétés feuilletées. Also C'est- unsere Gesellschaften, die sind ja alle so geschichtet, würde ich sagen. C'est-à-dire que il peut y avoir très bien dans chaque famille on est dans des états et dans chaque communauté, dans chaque In jeder région et Familie, in jeder Gemeinschaft, in jeder Region, dans chaque milieu, il y a des in jeder strates différentes Umgebung qui sont gibt dans es des états verschiedene différents. Schichten, die sind in verschiedenem Zustand. Je ne pense pas qu'on puisse dire qu'en bloc, les Français sont tous, enfin, non, sont tous dans la situation telle que, non, de toute façon, le 8 mai, ce n'est pas une affaire où on veut inviter les Ich glaube, man kann jetzt nicht sagen, man kann das nicht verallgemeinern, dass alle Franzosen so sagen würden, am 8. Mai bitte keine Deutschen Quand anwesend. quand j'ai appris ça, autour de moi, il n'y avait qu'un sentiment de ridicule et de honte. Hein. C'était Also très général. ich hätte da eher das Gefühl, das ist ja, ich schäme mich oder es ist lächerlich. Mais là où vous avez raison, je pense que ça montre que en fait, ça passe pas si vite que ça. Aber es zeigt, dass sich das gar nicht so leicht durchsetzt. Je vais vous donner un autre exemple. Ich Moi, gebe noch ein anderes Beispiel. je suis d'une famille protestante du sud de la France. Ich komme ja aus einer protestantischen Familie aus Südfrankreich. La persécution catholique est finie depuis 3 siècles. Die Verfolgung durch die Katholiken ist bereits seit 300 Jahren beendet. Enfin, 2 siècles plutôt. Oder sagen wir mal 200 Jahre. Mais aujourd'hui encore, je vois bien que la communauté protestante, elle a un complexe. Aber ich stelle bis heute fest, dass die protestantische Gemeinschaft noch einen Komplex hat. Un complexe de il faut être discret, il faut pas trop se montrer. Das heißt, ein bisschen zurückhalten, nicht zu sehr hervortreten. On peut être individuellement très brillant et très bien marcher, mais il faut pas que Der Einzelne la communauté... kann zwar sehr fähig, sehr gut sein, aber ansonsten Zurückhaltung. Et ce complexe, il est parfois malheureux. Il fait parfois des choses très, très mauvaises. Dieser Komplex, der ist doch manchmal sehr unglücklich und richtet doch einiges Schlimme an. Parce qu'on ne résiste pas assez à cette manière française d'être toujours... Cette manière française, jacobine ou royaliste, c'est la même chose. Man setzt dieser französischen, jakobinischen oder royalistischen Art nichts entgegen. Qui est toujours d'être, il y a une majorité, il y a un peuple français, il y a, so, il y a die Einstellung, eine Mehrheit, ein französisches Volk. Aujourd'hui, c'est la religion, c'est la laïcité, par exemple. Und in der Religion gilt Laizität bei uns. Donc la laïcité n'était pas une religion, c'est un cadre juridique pour la das pluralité. Ist die Religion, aber eigentlich ist das keine Religion, sondern nur ein pluralistischer Rahmen. Donc les sociétés mettent du temps à sortir de leurs ornières. Beaucoup de temps. Und es braucht sehr lange, bis die Völker aus ihren eingefahrenen Spuren rauskommen. Et c'est là que je suis tout à fait d'accord avec vous deux, c'est qu'il faut confronter, il faut Und da kann ich euch nur zustimmen. Man muss da auch den Austausch, die Konfrontation, das Gespräch suchen. Avec humour, avec bienveillance, mais il faut confronter. Humor und auch im Guten, aber die Gegenüberstellung, die Konfrontation muss sein. Alors, c'est encourageant, merci. Même si on sait que, oui, ça ne va pas tout seul. Mais c'est vrai, je crois qu'il y a une sensibilité aux petits gestes qui seraient aussi donnés. Quand j'étais pasteur en France, bien sûr, j'ai participé au 11 novembre, comme au 8 mai, comme à toutes les autres commémorations. Et Véronique m'avait corrigé un peu mon image que j'avais. Elle me disait, oui, mais c'est normal, le pasteur, on l'accueille toujours, même s'il est allemand. Mais c'était une expérience encourageante, oui, et ça a été ressenti, reçu. Als ich in Frankreich Pfarrer war, bin ich natürlich bei all diesen öffentlichen Erinnerungszeremonien, könnte man es fast nennen, dabei gewesen. Und
Vera Romeu hat mich dann etwas korrigiert und sagte, das ist klar, weil ein Pfarrer, der darf da immer kommen, egal, auch wenn er Deutscher ist. Ich hatte eher den Eindruck, es wurde natürlich genau beobachtet, ob ich da jetzt dabei bin, ob ich mich drücke oder ob ich wirklich mich dem stelle. Und insofern ist das jetzt diese Ermutigung von Olivier vielleicht bestätigt. Wir haben jetzt im Chat eine Frage. Ich übersetze das schnell mal auf Deutsch. Andreas Seibold hätte auch auf Deutsch schreiben können, aber es steht auf Französisch. Ein gerechtes Erinnern, merci pour l'encouragement, Angeline. Gerechtes Erinnern kann das aber nur gehen, das gibt es nur um den Preis, dass man die Erinnerungen der Einzelnen und auch die Leidenserfahrungen der Einzelnen berücksichtigt und nicht übergeht und still oder stumm schellt. Ja? Und erst dann kann man dann gemeinsam, wenn man gegenseitig sich die Geschichte und die Geschichten gegenseitig erzählt hat, auch die Seite dann umblättern und eine neue Seite aufschlagen. On vient de le dire en préparant cette rencontre, Olivier. Il faut tenir compte, c'est ce que dit, tu ne vois pas le chat, donc je le redis. Pour une juste mémoire, il faut tenir compte des expériences de chacun, donc les témoignages dont tu as parlé, et en même temps les passer dans le critère de l'histoire, moi je dirais, sans en passer outre, mais les prendre au sérieux tout en les recadrant, c'est mes mots, dans l'histoire générale plutôt. Tu peux nous dire peut-être un mot dessus, et après on a prévu, tu as préparé, je pense, une petite perspective aussi européenne, comme en guise de Conclusion. Also Olivier Abel antwortet jetzt auf diese Frage, die ich gerade übersetzt habe aus dem Chat, und wird dann schon direkt überleiten zum Ausblick, den er uns ja auch vorbereitet hat und auf den wir natürlich gespannt sind. Voilà. Oui, c'est-à-dire que tu as raison, il faut, ou l'intervenant qui a mis cette question a raison, il y a Der Teilnehmer, der die Frage gestellt hat, recht. Da gibt es eine historische Einordnung, qui commence justement par montrer l'importance de la dimension interprétative. Déjà, les documents sont des interprétations. Da zeigt sich schon einmal, wie wichtig die Auslegung ist. Die Dokumente hängen auch ab von der Auslegung. Il faut confronter tous les documents et donc tous les Deshalb muss témoignages man alle Unterlagen, alle Dokumente, alle Zeugnisse einander gegenüberstellen. avec prudence, parce que il y a toujours un nouveau Mit document, Sorgfalt, denn es gibt immer noch was Neues. un nouveau témoignage qui peut changer encore les choses. Donc, Noch ein neues Dokument, ein neues Zeugnis, was die Dinge komplett ändern kann. vraiment, les historiens sont des grands, des gens très exercés à l'esprit critique. Die Historiker sind ja im kritischen Denken sehr geübt. Et au travail de la comparaison. Il faut sans cesse comparer. Auch Comparer les im komparativen Arbeiten. Sie müssen immer wieder die Zeugnisse vergleichen. Donc c'est cet esprit critique et gérer cette institution de l'esprit critique, parce que c'est aussi une institution au sens universitaire, au Die sens kritische Haltung, der kritische Geist, der ist wichtig. doit être mis en face de ce que j'appelais tout à l'heure la confiance, dans la fiabilité des Dann témoins. Il faut que, gleichzeitig auch Vertrauen in die Zuverlässigkeit der Zeugen. mais je pense que d'ailleurs un bon témoin, c'est un témoin qui lui-même, de lui-même, ne dit pas mon témoignage est le seul bon. C'est quelqu'un qui dit, Ein guter voilà mon Zeuge témoignage. ist ja meiner Meinung nach jemand, der nicht von sich aus sagt, also was ich sage, das ist das einzige Richtige, das einzig Wahre. Un bon témoin fait place à la possibilité qu'il y ait d'autres témoignages. Je pense. Ein guter Zeuge, der räumt auch die Möglichkeit ein, dass es andere Zeugenaussagen geben kann. Peut-être que quelque chose qui peut devenir aussi un danger pour Dann l'histoire, je parlais noch etwas, was vielleicht auch zur Gefahr in der Geschichte werden kann. je disais qu'il fallait instituer la possibilité d'un récit à plusieurs voix, d'un récit polycentrique. Ich habe davon gesprochen, dass man eine Vorsehung, die Möglichkeit schaffen muss, Berichte von vielen Seiten her zusammenzunehmen.
qui valorise là, justement et qui installe, qui institue la pluralité des mémoires. Bon. Das heißt, die Vielfalt der Erinnerungen muss man einbringen. Ricoeur a cette phrase magnifique, il dit « Il n'y a pas de tiers absolu. Personne ne peut se prendre un point de vue qui serait le point de vue de Dieu sur l'histoire. » Ricoeur hat das auch so sehr gut ausgedrückt, dass es nicht diese absolute, sichere Aussage gibt. Niemand hat eine Sicht wie Gott auf alles. Mais du coup, il faut accepter que l'histoire est tissée par des différends, c'est-à-dire des Man désaccords. muss sehen, dass die Geschichte zusammengestellt ist aus Unterschieden, aus auch Oui. widerstreitenden Auffassungen. Mais le grand problème, c'est que lorsqu'il y a des grandes modes, je ne sais pas si ça existe en Allemagne, en Das France, Problem ist c'est aber souvent- folgendes, wenn eine Mode aufkommt, ich weiß nicht, ob man das für Deutschland auch so sagen kann, aber für Frankreich gilt es jedenfalls, dans lequel il y a un conflit qui est le conflit principal et tous les autres ne sont que des Dann wird épigones de ce conflit-là. Comme ein s'il y avait un Konflikt seul als conflit. der große Konflikt gesehen und alles andere ist hängt nur davon ab und ergibt sich daraus. De la même manière qu'un train peut en cacher un autre, un conflit peut en cacher un autre. Hinter Il faut- einem Zug kann der nächste kommen, genauso kann man sagen, hinter einem Konflikt kann schon der nächste aufkommen. Il faut vraiment faire attention à la diversité des conflits. Et Da muss man achten auf die Vielfalt der Konflikte. on a en théologie un exemple qui, à mon avis, est tout à fait magnifique. Da et gibt es qui, in der Theologie ein sehr gutes Beispiel, meine ich. c'est dans le canon notamment du Nouveau Testament, Und zwar findet sich das im Kanon des Neuen Testaments. où il y a 4 évangiles, par exemple, Da gibt es ja die 4 Evangelien, où il y a plusieurs traditions verschiedene Traditionen. qui ont été canonisées ensemble pour obliger les différentes Das communautés wurde zusammengestellt Ja. alles und die verschiedenen Gemeinschaften müssen damit zurechtkommen. voilà, à cohabiter dans un espace commun. Et c'est Die valable müssen aussi in pour l'Ancien einem Testament. Raum zusammen auskommen. Je pense que quand même, ça reste un très beau modèle, tant pour l'histoire que pour Und das ist le droit, ein sehr schönes que le Vorbild, politique. auch für die Geschichte, genauso für die Politik, für das Recht. Je pense que c'est quelque chose de très inventif et je crois, très juste. Das ist sehr gut gemacht und sehr richtig. Albrecht, je continue avec mes conclusions? Oui, je pense, oui. Oui. Ok. Donc, pour résumer, pour donner quelques perspectives, alors Als Ausblick, je me détache un petit peu plus de Ricoeur, là. da gehe ich Je jetzt dirais etwas que- ab von Ricoeur. Je dirais qu'en Europe, nous avons une faiblesse d'abord, c'est Ich que nous avons meine, une tendance dass wir in Europa eine Schwäche idealisieren. haben. Soit à idéaliser notre passé, Entweder idealisieren wir unsere Vergangenheit soit au contraire à l'orwelliser, au sens de l'écrivain Orwell. oder wir orwellisieren sie, so im Sinne von dem Verfasser George Orwell. C'est Kundera qui comparait Kafka et Orwell et qui disait dans Orwell tout est Kafka orwellien. und Orwell im Vergleich, da kann man sagen, bei Orwell ist auch alles so orwellisch. Il est totalitaire. Tout est mauvais, tout est horrible. Es ist totalitär, schlecht, fürchterlich. Alors que dans Kafka, dans Bei le procès de Kafka Kafka, dagegen im Prozess von Kafka, au moment où le narrateur rentre dans la salle du procès, da il se kommt retourne, der Erzähler in den Gerichtsraum. il se retourne et il voit une jeune fille qui étend du linge, un homme nu qui lit un Sieht sich journal. er sieht da eine junge Frau, die Wäsche zusammenlegt, einen Mann, der eine Zeitung liest. Et j'ai envie de dire, dans le passé le plus terrible de l'Europe, dans le passé colonial, dans le passé In même der des- Vergangenheit von Europa, koloniale Vergangenheit, die schrecklichsten Perioden der Zeit der Vergangenheit dans le passé du catholicisme, de l'Inquisition, oder etc. Vergangenheit des Katholizismus, Zeit der Inquisition und so weiter. Il y a aussi des choses qui ont été vécues de manière heureuse
il y avait aussi des gens heureux, il y avait aussi des promesses de vie. Da Tout gab est es beaucoup auch plus mélangé. gute Sachen, da gab es auch Menschen, die gute Zeiten erlebt haben. Das war alles gemischt. Et je pense que l'Europe s'est trop construite dans la destruction, dans la honte de son propre passé. Ich glaube, Europa hat sich zu sehr gestützt auf die Scham über die eigene Vergangenheit. Comme une Europe seulement pour construire. Il fallait construire une Europe industrielle, construire un marché commun. Man Mais, wollte ein Europa der Industrie, einen gemeinsamen Markt aufbauen. Mais la pluralité des traditions, la pluralité des mémoires Aber die vivantes, Vielfalt der Traditionen, die Vielfalt der Erinnerungen ont souvent été laissées de manière complètement marginale en hat marge man de la oft construction politique. sehr an der Seite nebenbei beachtet. Et je pense que on a hésité entre un modèle impérial, retrouver Man zögerte ja zwischen einem Charlemagne, Königsmodell, Vorbild Karl der Große, voilà, hein, un petit peu comme était l'Empire ottoman par exemple pour les Turcs, oder Ottomanisches Reich für die Türken ou bien le régime de l'État-nation, hein, oder Nationalstaat als Vorbild, à la manière française. nach chaque französischem Beispiel. Chacun de ces régimes donne un genre d'histoire différent. Und alle diese Regime ergeben auch ein anderes Geschichtsbild. Et pour inventer un nouveau régime politique, il faudrait aussi changer de régime d'histoire. Eine neue Regierungsform zu bekommen, müssen wir auch die Geschichte, die Geschichtsauffassung ändern. Et là, je pense que nous avons deux modèles très positifs. Le modèle d'une part. Und da haben wir zwei sehr positive Vorbilder. Je pense le modèle des sociétés fédérales qui ont un savoir-faire. Einmal das Modell der Bundesstaaten, die da eine Erfahrung, ein Wissen erworben haben. De ces constitutions pluralistes. Et puis peut-être le modèle aussi des sociétés d'immigration, dans lesquelles on accepte qu'il y a des nouveaux venus. Auch das Vorbild der Einwanderungsgesellschaften, die akzeptieren, dass neue Menschen ins Land kommen. Et là, on retombe sur le problème, je dirais, qui est le grand problème de l'Europe aujourd'hui. Und damit stößt man wieder auf das Hauptproblem, das heutige Hauptproblem in Europa. C'est le problème de ceux qui ont trop de mémoire parce qu'ils sont vieillissants et ceux qui ont trop peu de mémoire parce que c'est der Konflikt zwischen denen, die sich an zu viel erinnern, weil sie schon sehr alt sind, und denen, die zu wenig Erinnerung haben oder keine Erinnerung, weil sie zu jung sind. Ce qui est très difficile, c'est de créer une Europe où les anciens aient de quoi résister aux nouveaux, si je puis dire, et où les nouveaux aient assez de force aussi pour faire leur place parmi les... Es ist sehr schwierig, da ein Gleichgewicht zu finden, dass die Alten auch den Jungen standhalten und auch die Jungen die Alten annehmen können. Et quand je dis les nouveaux, c'est pas seulement les migrants. Und die Neuen, und damit meine ich nicht nur die Migranten. C'est aussi simplement les nouveau-nés aussi. Auch die neue Generation, die Jungen, die Neugeborenen. Voilà. Je pense que c'est pour la culture tout entière, ce rapport à ce décalage ou cette dialectique des mémoires anciennes et nouvelles. Bei dieser Dialektik der Erinnerung zwischen alten, jungen. Je crois qu'elle est vitale pour notre culture tout entière. Das ist sehr wichtig, das ist lebenswichtig für unsere gesamte Kultur. Merci. Voilà une perspective qui est importante, merci. Cette dialectique des mémoires, je reprends ce mot, diese Dialektik der Erinnerungen, das ist diese Aufgabe, die wir an vielen Orten uns stellen, dass wir dieses Gespräch führen, dass wir in einen Austausch kommen und auch tatsächlich Positionen gegeneinander stellen und sie dann ins Gespräch bringen, um möglicherweise etwas Neues zu bewirken und zu entwickeln. Herzlichen Dank, Olivier Abel, dass die Erinnerung und diese Erinnerungsarbeit eben auch über Grenzen hinweg führt. Da wäre jetzt nachher noch das Bild, Herr
Schauer. Das haben wir erlebt, als wir versucht haben, die Geschichte der Kirchen ökumenisch am Oberrhein, Deutsch und Französisch, in ein Buch zu bringen. Und wir haben uns da einige Jahre lang beschäftigt miteinander in einer kleinen Gruppe und da auch das erlebt, dass wir im Austausch und im gegenseitigen Erzählen tatsächlich etwas Neues entwickelt haben. Dieser Dialektik des Mémoires, das hat sich auf die Vergangenheit bezogen, natürlich deshalb, weil wir die Zukunft miteinander gestalten wollen. Und die Dialektik des Mémoires für die Gesellschaften, in denen wir leben, in Frankreich, in Deutschland, in anderen Ländern, das zu pflegen, das wäre, und das ist unser Wunsch, dass auch dieser Abend heute, so wie jetzt die Rückmeldung auch im Chat zu lesen ist, dass das nicht nur heute stattfindet und auch heute gelungen ist, danke für das Lob, sondern dass wir daran auch weiterarbeiten wollen. Das ist genau die Überleitung natürlich zu unserer Einladung. In einem Jahr, so haben wir es vereinbart und so wir es vermögen, laden wir Olivier Abel ein in die Stiftung Dominik, zusammen mit einer Gesprächspartnerin aus Deutschland, damit wir über diese europäischen Perspektiven sprechen können. Herr Schauer, vielleicht noch schön das Buch. Ökumenische Kirchengeschichte am Oberrhein, Franchir les frontières, aussi en français. Wir haben das in 2 Sprachen veröffentlicht. Also nächstes Jahr Olivier Abel in Nürtingen und dazwischen findet hier im Landkreis Sigmaringen, da sind wir ja zu Gast mit unserer Aufzeichnung, ein ganzes Programm im Kreiskulturforum statt. Historisches Erinnern, verschiedenste Zugänge und ceux en France, ils savent que la ville de Sigmaringen a un passé français en même temps, même si c'était parfois très difficile, ces relations qui étaient créées à partir de la ville de Sigmaringen. Darüber wird nachgedacht hier im Landkreis und zu herzlicher Einladung natürlich auch diese Angebote wahrzunehmen. Merci à vous d'avoir suivi notre débat, notre rencontre, notre soirée d'échange franco-allemande. Et c'est toi qui va clôturer la soirée. Ja, letztendlich würde ich jetzt sagen, als schwäbische Französin, dass wir uns bewusst werden müssen, sowohl in Frankreich wie in Deutschland, dass unsere Kulturen sehr unterschiedlich sind, dass es Abgründe sind. Und diese Abgründe zu überwinden, das geht natürlich nur über das Gespräch und das gegenseitige Zuhören. Und da freue ich mich natürlich auf nächstes Jahr, wenn Olivier Abel zu uns in die Sammlung Dominik kommt und Sie, liebe Teilnehmer, die jetzt online dabei waren, wenn Sie dann analog zu uns in die Villa kommen, Sie werden sehen, es lohnt sich. Olivier, en tant que Française souabe, je constate finalement que les échanges entre la France et l'Allemagne ne sont pas si simples que ça parce que ce sont des abîmes qu'il y a entre nos cultures. Et même si l'on pense que l'on connaît les Français ici en Allemagne ou inversement, je crois définitivement que ce n'est pas vraiment le cas. Et c'est pour ça, je pense que nous devons continuer à faire ce travail de mémoire, à être en communication les uns avec les autres, être à l'écoute les uns des autres. Et c'est pour ça que je suis très heureuse de vous recevoir l'année prochaine, presque à la même date, à la Fondation Dominik à Nürtingen pour continuer cette conversation de ce soir. Merci beaucoup. On m'a juste dire un mot. Merci pour cette occasion. Merci pour cette écoute. Merci pour la traduction, parce que c'est ça l'hospitalité langagière que vous me faites. C'est trop gentil. Et vraiment, merci aussi pour toutes les questions qui étaient toutes passionnantes. Merci infiniment. Merci et bonne continuation et au revoir à tous les participants au loin via l'Internet. Bonne continuation et on va vous donner le lien par ceux qui étaient inscrits, donc recevront un E-Mail, ein Courriel. Ich werde mit E-Mail allen, die jetzt angemeldet waren, nochmal den Link dann zukommen lassen, wo wir diese Sendung dann auch abrufbar hinterlegen und freuen uns natürlich dann auf die Fortsetzung im nächsten Jahr und vielleicht auch an anderer Stelle, an anderen Orten.
Alles Gute und auf Wiedersehen.